Swiss Gaming TV, ein weiterer Livestream auf meinem Kanal. Ja, über die Ostertage gibt es wieder einen Livestream und ja, cool, 56 Abos, so Stand. Es ist ein bisschen komisch, wegen dem tun ich betonen, ich habe kein Livestream mehr gemacht und gleich Abonnenten gewonnen, einen, also wow, mega cool. Ich bin nicht alleine, ihr seht schon, was ist. Schade, ich habe jetzt, weil jetzt gesehen, ist ganz was ist. Also nein, man hat es ja schon vorne am Gamertag gesehen, ich wollte so eine riesige Spannung daraus machen, also so, ja, es könnte da und das sein, ja, gut. Schade, aber ist alles easy. Ich sehe mit Manchester City, der Gast kann sich gerade vorstellen, ich weiß ja, was ist. Aber zuerst gerne Daumen nach oben, gerne abonnieren. #SwissGamingTVArmy, wir sind einfach die Besten. Danke noch einmal. Und ja, also ich will ganz herzlich den Gast vorstellen, Andi Bandi. Natürlich nicht Andi Bandi, ist es witzig gewesen. Hangman, a.k.a. Jan Erik. A.k.a. Vollpfosten. Weil ich schon geschrieben habe. Ja, nein, man hat es gesehen. Sorry, erzähl. Ah. Du zuerst reden. Ja, herzlich willkommen. Ich bin happy, dass ich dabei sein kann. Falls ihr auch nicht merkt, wieso ich nicht auf 100% bin, Nein. es ist etwas Kleines. Okay. Mir geht nicht so gut, ich bin leicht verkältet, nein. Aber es ist auch, ja. Es ist einfach, wie sollte man sagen, es ist einfach privat passiert und das gehört nicht Nicht auf so mein YouTube. Tag. Es gehört Nicht so nicht mein auf YouTube, Tag. wegen dem habe ich jetzt kurz ein Nein gegeben. Also, nein, aber es ist, also ich will es jetzt nicht unter, also ich sage besser nichts, also ich möchte nicht Sorgen machen wirklich um ihn. Hoi Angelo! Angelo is back! Ey. #Angelo. Hi Angelo. Sagst du noch Angelo auch Hoi? Hoi Angelo. Ja, voll motiviert. Nein, eben. Aber es geht ihm einigermaßen gut und ja, wir tun jetzt gamen. Ja, und Cup jetzt geht's Season. los. Cup Season, ja, mit Manchester United. Nein, City. Ich Vollpfosten. Was, ich sag Tottenham. Du sagst Verbindungsproblem. Gar nichts. Von wem? Keine Ahnung, wir sind beide noch in der Party. Das ist alles live. Nein, jetzt hat einfach kein Gegner gefunden. So, nochmal. Es ist nichts passiert. Gegen wer? Sag. Manchester United wäre witzig. Tottenham. Als Derby. Ja. Oder irgendjemand, wo man sehr, sehr selten hat. Ja, Tottenham. Ja. Tottenham mit Ansage. Schaut jetzt. Nein, ich habe noch Musik. Real Madrid. Ich habe noch die Musik. Warte, stopp. Ich muss noch Einstellungen machen, sonst komme ich ein Problem über. Also nein, es ist nicht Musik in dem Sinn. Einstellungen, ich soll nicht reden, sondern die Einstellungen machen. Sondern der Kommentator. Und das will ich nicht. Ich will da keinen Kommentator, ich will auch keine Atmosphäre. Ich will mit dem Jan Erik können reden. So, sorry, Jan Erik. Schon gut. Ja. Und jetzt geht's los gegen Real Madrid. Geniessen. Wir werden sagen, oben, runter und so. Also nur, dass das Okay, ich für euch bin klar blau. ist. Ja, ich bin rot. Also los. Pass. Ich spiele aber. Ah, scheiße. Gut angefangen. Schon gut. Ich gang gang, Hannen. Wir haben Manchester City genommen, weil Manchester City eine gute Mannschaft ist. Ich spiele. Schön. Spiel laufen. Schön. Mach selber. Ah, sorry. Schon gut. Sorry. Ich kann schon Schuss Schon gut. drücken. Nein, Mama, wieso hast du nicht selber? Ich bin fast spät. Also ich habe. Ja. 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 Ja, okay. Ich spiele. Schön. Ich spiele auch runter. Da, nimm. Ja. Ich flanke ja, mittelstark. Ja. Ah, hab ich fast gehabt. Komm, du. Nein, nicht so fest, nicht so fest. Sorry. Ah, schade, nein, gut gewesen. Aber nicht so fest. Oh, fast habe ich fast. ihn nicht bekommen. Ja, spiel. Oh, was machst du? Überlaufen lassen. Wow. Oh, das ist gefährlich gewesen. Angelo, schreib mal irgendetwas Netz. Ich muss wissen, Angelo kenne ich persönlich. Also, Ich so halbwegs. Der ja Lehrer so halbwegs. Da lauf, ich spiele. Viel Ja, zu lang. Nein. Einwurf ist alles easy. Und Angelo ist weg. Aber kurzer Auftritt gewesen, aber cool. Ja, schön, ich schicke dich nochmal. Warte, warte. Also, Flank! Ja, okay, Ja, gut, dass viel du es stark. gesagt hast. Nein, Viel ich kann stark. ihn. Ich kann ihn. Ja, fast. Ah, da. Da. Schön. Für, ja, Sorry. schon gut. Ja, ich habe einen Vollidiot. Ah, Mann, das ist einfach nur unnötig von mir. Drauf. Ja, du noch gerne kurze Pass spielen, das müssen wir uns merken. Ich gehe drauf, ganz um zu ihm. Oh. Wir haben einen Goalie. Ja, was Mittelstark für. Okay, da spiel. Ich spiele raus. Ja, okay, sorry. Schon gut, Ja, okay, easy, easy. Ja. Ich spiele zu dir. Mach etwas. Nein. Ball verlieren ist auch etwas. Nein. Alles easy, spiel ruhig. Da. Schön. Ich spiele zu dir. Spiel, rauf. Ja. Nein, ja, viel zu spät. Früher, ja. Tun einfach, wenn du etwas denkst, mach's. Mach's einfach, sag's auch. Wenn du denkst, du willst schiessen, dann schiess. Und nicht überlegen und weil dann ist es spät, dann schiess einfach. Egal. Egal was passiert. Sag einfach, was du machst. Oder wenn du willst passen, dann sag Pass. Weißt du? Ja. Egal, wenn es auch dann vielleicht nicht genau das Richtige ist. Aber nicht, ah, Pass. Und dann kann ich nichts mehr draus machen. Weißt du? Ja. Ich gang, nein, gang du, gang du, gang du. Aha, ja. Ja, Missverständnis. Ja. Freistoß. Abseits, Abseits oder Freistoß. Ich tue Mittel, rechts runter. Ich tue. Ja, sorry, ich habe zuerst falsch geschaut. Mittel. Einfach mal nachplappern. Mittelstark für. Ja, hättest du auch mit der Hand können auswerfen gegen rechts oder so. Ja. Den Kopfball gewinnen wir fast nie. Wir müssen eben gewinnen. Wir wollen aufsteigen in die Liga 4. Wir sind momentan wirklich scheiße. Wir haben schon lange nicht mehr gespielt. Und dort haben wir sehr viele Disconnects gehabt. Also Verbindungsprobleme. Schön. Ich kann. Spiel. Ja, ja, nein, ist gut, ist gut. Dort haben wir sehr viele Verbindungsprobleme gehabt und ja. Steil für. Ja, ich spiele zu dir. Ja, sorry. Und ich, was mache ich? Ah, nichts. Ja. Nein, alles easy. Wir können die Gespräche uns gegenseitig ein bisschen machen. Das haben wir auch so. Also, es sind nicht als Unterhaltung. Mittelstark Flanken. Ja, ja, musst schon sagen, wo. Da, spiel. Schön. Ich spiel. Schön. Ich spiel ab. Ja, schön. Jawohl! Schön gespielt! Schön gespielt, Jan-Erik. Schön. Ja. Jawohl. Gut gemacht, Jan-Erik. Daumen nach oben von dir. Schön. Wenn ich das auch finde, gebe doch auch gerne Daumen nach oben am Livestream. Genau. Das war so scheiße gewesen. Aber der war fast, hätte der Goalie den noch gehabt. Ja. Ich hol den. Ich hol ihn. Fast. Ja. Da, lauf, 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 lauf. Nicht. Jetzt. Flank. Ja. Wow, der hat er noch abgefälscht. Ja, hast. Ja. Fast. Gang drauf, gang drauf. Schön. Aha, super, gut gemacht. Ich spiele. Ah, ich spiele auf. Ah, scheiße. So wenig wie möglich grätschen, genau. Das ist unser Motto. Ich spiele aber. Ja, Ja, ich sorry. muss sagen. Muss Ja. reden. Weil ich habe jetzt mit dem nicht gerechnet, weißt? Ja. Also gang drauf, gang drauf, gang drauf, gang drauf, gang drauf, gang drauf, gang drauf. Schön, danke. Bitte. Ich gang drauf, ich gang drauf, ich gang drauf. Ja, oder du gehst zu dem und ich gang zu dem, genau. Ah, scheiße, aber ich kann nicht. Ich wirf für. Ah, das ist zu wenig gewesen. Scheiße. Ah, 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 ah. Nein, nein, nein. Beide, ja. Was auch immer, scheiße, wir können nicht reden. Ich mach schnell rechts runter, dass man geht. Ich mach. Ah, nicht, Allah. Du nicht hasten. Weg, Ja. weg. Nein, ich ha. Scheißegal, weißt einfach weg. Also weißt, wenn es Gefahr gibt. Dann egal, wenn man, oh scheiße, sorry, egal, wenn man keinen Angriff können starten. Es geht dann um Gefahr bereinigen, weißt? Ja. Gang drauf, da hast du. Ja, ist faul gewesen, okay. Achtung, Achtung, er macht schnell, er macht das schnell. Also easy, wegschlagen, wegschlagen, wenn du den Ball hast. Weil er wird eh gerade abpfeifen, wegschlagen. Egal, einfach wegschlagen. Ich habe ihn noch berührt. Boah, zum Glück habe ich den noch berührt. Schau jetzt an. Schau, zum Glück mache ich den Ausfallschritt. Ja, gang du zum anderen. Gang du in die Mitte etwa. Ja, da hast du. Ich ihn weg, ja. Ja. Gut, 1-0. 1-0. Oh. Ich tue jetzt auf Konto umstellen. Aber ich bleibe, also nicht total Angriff, gar nicht offensiv, aber wir spielen jetzt über Konter. Ja. Hey, sehr gut, wir spielen wirklich gut. Einfach so weiterspielen. Ja. Jetzt nicht hastig, alles easy. Ja. Ich hohen Druck, Pressing. Komm, ich spiele gleich drauf, drauf, drauf. Holen dir. Der eine war AFK gewesen. Das hätte man sollen ausnutzen, Jan Erik. Ja. Ah, egal, schon gut. Easy, nicht. Aber nein, ist gut, ist alles gut. Steil führen. Ich tue runter. Tue führen. Ich genau, tue so. Schön. Schön! Schön, Jan Erik gespielt! Genial! Danke. Und ich kann ihn wieder reinmachen. Jawohl! 2-0! Ja! Das ist ein bisschen beruhigend. Wieder Aguero. Oh, der hat gewechselt. Ich habe es leider nicht gesehen, wer ihn gewechselt hat. Ich auch nicht. Ja, egal, drauf. Einfach jetzt keine Fehler machen. Komm. Ja. Ja, das war ein blöder Fehler. Ja. Mann! Ah, schade, Jan Erik. Ja, egal. Wir sind noch in Führung. Aber gleich. Was hindern? Ich spiele für. Steil für. Ja, abprallt. Alles easy. Jetzt nicht nervös werden. Komm, gang drauf. Wieso lass ihn vorbei? Wieso? Was ist los? Wir sind 2-0 in Führung gewesen und zwei blöde Fehler. Ja gut, von mir ist auch. Aber dann, ja einfach, Mann. Wir haben so gut gespielt. Hey, nicht aufregen, alles gut, komm, schon. Da, ich spiele auf. Scheiße, sorry, das ist mein Fehler gewesen. Spiel! Ja, gut, gut. Gut. Nein! Sorry, sorry. Schon gut. Ich hätte etwas müssen sagen. Gang auf den zu, also auf den neuen Spieler. Aber egal, gut. Ich warte, Flanke kommt. Ah, schade. Komm, komm. Was ist? Hä, wieso abseits oder was? Drei Zuschauer. Im ganz spannenden Spiel. Ja, gut. Steil Wieso? Was führen. machst du? Wir stehen so viel frei und du spielst am anderen in die Füße. Und dann kommst du nicht nachher. Was ist? Wir haben so eine 2-0-Führung gehabt. Links, rechts, oben steht einer, du passest am anderen und dann bleibst du auch noch stehen. Ja, da geht zu Recht ein Zuschauer weg, das kann ich absolut verstehen. Ich ja. Ja, das ist ein guter Pass gewesen. Ja, ich warte, ist faul gewesen. Ich tu nicht schnell spielen, das bringt's nicht. Aber das ist okay gewesen. Komm, egal. Da siehst du, wo ich anfange. Etwa zum Elfer. Elfmeterpunkt. Da, zu dir. Schade. Ja. Alles easy, komm. Super, rede mit mir. Ich spiele zu dir. Ja, sorry. Schön. Jawohl! Schön gemacht. Schön gemacht. Komm, 3-3, wieder angekämpft. Jawohl, aber es ist auch gleich schade. 2 Goal Vorsprung. Oh Mann. Vor allem, wir brauchen die Punkte, weißt Mhm. du? Schade. Aber wieder super gespielt. Genau so, Jan-Erik. Weißt du? Ja. Also komm, gang, gang, gang. Da. Schön. Aber, ja. Ja, bist ein bisschen, also ist kein Foul, aber ist schwierig gewesen für dich. Und jetzt bitte nicht mehr den Foul. Jan-Erik! 4-mal! Sondern. Meine Güte. Gut, beim ersten bin ich auch im Weg mitgestanden. Es ist alles easy, kann passieren, aber 4-mal der gleiche Fehler. Innerhalb von 20 Spielminuten ist ein bisschen zu viel. Und da komme ich halt nicht mehr nachher. Also komm. Hindere. Ich spiele aber. Gut. Hindere. Okay. Gut, wir spielen langsam. Ich spiele aber. Über. Gut. Ich spiele aber. Gut. Ich flanke. Gut. Ah, schade, dass ich ihn nicht überkomme. Aber sehr gut gemacht. Komm drauf, drauf, drauf. Komm, den holen wir. Ja, sehr gut. Ich spiele zu dir. Über oder hinter, in dem Fall. Ich spiele runter. Für. Ja, das war faul gewesen. Nee. Ja, alles easy, alles easy. Es gibt gelb. Schon verletzt? Nein. Ich spiele über zu dir. Ich spiele. Was machst du? Ich nehme ihn jetzt raus. Boah. Was machst du? Wieso? Es steht links einer frei und du spielst. Boah, zum Glück ist er nicht rein. Also für die Zuschauer ist es sicher lustig zum Schauen, wie wir uns gegenseitig aufregen und so. Das kann ich verstehen. Ja, super. Das ist sicher lustig für euch, das kann ich verstehen. Für mich als Zuschauer, ich wechsle neue rechten Flügel rein. Für mich als Zuschauer wäre es mega auch lustig. Also ich kann verstehen, wenn ihr jetzt gerade voll am Lachen sind. Also ihr, der Angelo, glaube ich, der zuschaut und so. Ich gehe auf Offensiv. Ich spiele aber. Aber wieso spielst du den anderen in den Fuß rein? Ich spiele rauf. Keine Ahnung, aber. Schön. Ich spiele runter. Schön, spiel. Ich flanke. Ja! Jawohl! Schön gsi. Nur ein Zuschauer. Aber schön gsi. Ja, komm, wir kämpfen uns nochmal an, Jan-Erik. Jetzt geben wir nicht auf. 5-4. Komm, Jan-Erik. Es ist einfach wirklich schade, 2 Goal Vorsprung. Komm, drauf. Komm, komm, komm. Aber einfach in der Abwehr nicht mehr den Fehler machen, den du 4-mal gemacht hast. Mit dem Tackling, wenn der Gegner aber nicht bei dir ist. Scheiße, sorry. Das ist mein Schon Fehler gut. Komm drauf, drauf, da hast du. Ja, das ist scheiße gewesen. Aber okay, komm, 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 keine Ecke, komm, keine. Ah, egal. Ah, 78. Oh, komm, spiel. Ey, sorry, ich habe schon auf 4 gedrückt. Ja, nein, ist schon gut. Es geht Einwurf, es geht Einwurf. Komm, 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 komm. Jawohl. Für uns. Alles easy. Ich spiele zu dir. Komm. Ich flanke. Ja. Ja. Wieso reg... Einfach zu spät, schade. Aber gut, komm, spiel. Nein. Er ist ein bisschen angeschlagen. Warte, nächstes Mal, wenn man den Ball hat. Ich muss jetzt gegen 3. Wie würde ich das gegen... Oh, Schön 3 gemacht. machen? Ich tue jetzt wechseln, der ist angeschlagen. Der Silva. Tue ich für den Gündogan einwechseln und... Jesus kommt rein für den Aguero. Kommt der Jesus rein. Neuer Stürmer, frischer Stürmer. Und wir gehen jetzt auf sehr offensiv. Wir wollen sicher so unentschieden. Es wäre einfach schade, wenn wir aus dieser Niederlage ziehen. Vor allem, wir brauchen die Punkte, weißt du? Ja. Also jetzt reissen wir uns zusammen und machen sicher noch unentschieden. Ich gehe jetzt auf sehr, sehr offensiv. Noch nicht ja, totaler Angriff. Dann kommen wir einfach 1-7. Ja, ich muss totaler Angriff. Also, spiel. Ja, ich spiel zu dir. Lauf, lauf, lauf. Ich lauf mit, ich lauf mit, ich lauf mit, ich lauf mit. Sorry, ich hab probiert zu schiessen. Ja, ist Was okay. vorher sagen. Nein, ist okay, ist gut. Ja. Also, okay. Schade. Aber gut, alles easy. So, ich gehe auf der ganz aussen, du gehst in der Mitte. Ah, okay, gut. Komm, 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 da hast, da hast, da hast. Ah, schade. Drauf, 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 drauf. Drauf gehen, drauf gehen. Beide. Gang doch drauf! Jetzt wenigstens. Wieso wieder der Ausfallschritt? So unnötig. Komm. Ja, gut. Komm. Ja. Komm, lauf, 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 lauf. Ja. Flanke. Nein. Komm, komm, komm. Da hast, da hast. Ich spiele. Spiel. Ich spiele Lauf für. Ja. Ah, komm, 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 komm. Komm, mach, mach! Weit stark. Ah, der hat da abgefällt. Ah, scheiße. Komm, drauf, drauf, drauf. Ja, gut, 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 aber unglücklich. Komm! Ja. Weit, nein. Mann. Ah. Wir brauchen die scheiß Punkte. Wenn wir jetzt 4 Spiele, also 3 Spiele gewinnen und 1 unentschieden, bravo. Schade, das ist sehr bitter. Wir sind da absolut dabei gewesen, aber blöde Fehler in der Verteidigung, einfach mit dem scheiß Ausfallschritt, der einfach unnötig ist. Und dann ist halt vorbei und dann steht der Leiger vor dem Goal etwa 4 oder 3 Mal. Beim 1:2 sind wir uns gegenseitig im Weg gestanden. Ist, nehme ich auf meine Kappe. Weißt du, es geht nicht darum, du bist schuld oder ich bin schuld. Wir sind ein Team. Wir haben sehr gut zusammen gespielt. Teilweise. Ich habe das Gefühl, bei mir ist es teilweise so, entweder ich habe, also, wie sagt man, Glück oder Pech, habe ich teilweise das Gefühl. Ja, jetzt sagt man nicht gegen wen, wir lassen uns überraschen. Gegen Manchester? Ja. Ah nein, gegen Barca. Wir sind ja Manchester. Hol Druck, Pressing. Los geht's. Komm. Abhaken, weiter geht's. Das ist gut gewesen, sehr gut. Komm, drauf, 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 drauf. Drauf, ja, genial. Komm, komm, da hol ich, da hol ich. Ja, gut, nein. Aber gut gemacht, klar. Okay. Komm drauf, komm drauf. Ja, schön. Ja, ah. Ja, ja, du bist. Du bist. Über. Nein, nein, viel zu früh. Wieso, wieso? Dort steht doch keiner von uns. Probier doch schiessen oder so, aber wieso passen? Oh, das war ein bisschen zu nach gewesen. Der war gut gewesen. Super. Gib. Pass. Von verlierst. Super. Genial, wir können's! Ja, ich werde abgedrängt. Scheiße, sorry. Aber das ist doch Schon gut. genial gespielt, verdammt nochmal. Look. Schade. Ich spiele dir jemanden raus, wir sagen nichts und du spielst mir schön in Lauf. Ja, du nicht bei Mittelstark. Ja, ich weiss, wie du es meinst. Zu dir. Super. Wow. Ah, fuck. Weißt du, das regt auf. Wir haben vorhin 4 Goal gemacht. Das ist gut. Aber wir haben 5 bekommen. Das ist scheiße. Oh Mann. Du doch ein bisschen warten. Du musst nicht hastig. Hastig. Hastig, genau, hastig. Hashtag, Hashtag. Ich spiele zu dir. Ja, schön. Ich spiele auf. Ja, ich schiesse Penalty. Oder Ecke. Okay, nein, ich bin vorne gefoult worden. Ich tue etwa an den nahen Pfosten an zu mir. Ah, das ist. Okay, alles easy. Flank. Wieso spielst du, wenn vor dir ein Gegner steht? Keine Ahnung. Ja, Hilfe. Ja, abseits. Weißt du, wir haben vorne so gut zusammengespielt. Flanke mittelstark. Ich spiele aber. Ja, nein, nein. Flanke. Ja. Ah. Ja. Aber hast du gemerkt, dass ich im Abseits stehe mit dem Stürmer? Das ist gut. Da, nimm. Oh, gut. Da, lauf, ah, schade. Ja. Ja, schön. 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 Schiess! Schiessen! Nein. Gut gewesen. Sehr gut gewesen, Jan Erik. Ich tue jemanden dort an, der Goalie kommt. Ja, spiel. Ja. Wieso spielst du nicht? Wieso? Nein, ich nehme Goalie. Jetzt. Ja, schade. Wieso? Einfach schade. Wir sind im Angriff nach einer Ecke und man rennt in den Gegenspieler und ja, dann ist es halt so. Können wir es bitte sehen? Nein, schade. Ich spiele aber. Ja. Ich bin in so einem... Du tust einfach immer tak, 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 ohne schauen manchmal. Ich spiele aber. Schön. Ja, komm. Dann doch drauf. Ja, schön. Schön. Ah, scheiße von mir. Aber ich spiele nochmal. Ufe. Schön! Weißt du, das so etwas, was mega schwierig Ufe. ist, können wir wieder. Ich spiele zu dir. Tun. Aber Ecke, Einwurf meine ich. Da. Ja. Ah. Ja, sehr gut. Sehr gut. Ich spiele aber. Sorry. Reden. Ich ha Ja, ich kann. Ich spiele aber. Ich spiele steil, ja. Ja, ich habe den gleichen Fehler gemacht wie du. Scheiße. Da bevor, wo bin ich angelaufen? Boah. Mittelstark Flanke. Ja. Ja, fast zu dir. Das sind einfach blöde Ballverluste. Und aus das gibt's, boah, so eine Chance. Es so etwas. Unfair. Mittelstark Flanke. Boah. Hashtag meine Schwester macht Lärm. Ja. Ja, den hol ich, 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 den hol ich. Ja, fast. Ja, ich muss schiessen. Ja, ja. Beide. Beide. Oh Mann. Ja. Kommt drauf. Nein, ohne Schokosauce. So, jetzt wollen wir mal schauen, wie gut ich game und essen kann. Wahrscheinlich gar nicht. Aber ist mir egal, ich kann nicht Pause. Weil da können wir es eben auch gerade analysieren. Weißt Ja. du? Wir sind ja nur 1-0 hinten. Ja, nimm, nimm, nimm. Du hast ihn, hast ihn, hast ihn. Ich tu raus. Ja. Ich spiele für steil. Ich schick dich jetzt. Ja. Ich tue hinteren, also zu dir. Ich spiele so. Ja, für Psst. Psst. Flanke. Hey. Meine Güte. Ah. Gang drauf, gang drauf, gang drauf, wieso laufst du weg? Ah, gut, gut. Ja, super. Sorry. Nein, das ist genial. Ist gut gemacht. Psst, ruhig! Nein, ich habe meine Läden aber da. Müssen das jetzt 50 Menschen wissen? Also, liebe 50 Menschen, die es sehen auf YouTube, ich habe meine Läden aber da. Sehr spannender Fact für euch. Mittelstark Flanke. Oder sicher für dich, Jan-Erik. Für dich ist es voll spannend gewesen, gell? Das ist ja, ich könnte ein Fact-Video über mich machen. Ich tue immer meine Rolle runter. Erster Fakt. Sorry. Schon gut. Wenn ich das will, gebe 10 Likes. Ah, Abseits, schade. Ja, Pfosten rein. Wenn ich das will, würde ich 10 Likes sehen. Da tue ich 10 Fakten. Ja, meine Schwester hat auch wieder ihre Anfälle. Drauf, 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 da sind wir beide scheiße gewesen. Da sind wir beide. Ah, komm, komm, komm! Nein! Schade. Da sind wir beide irgendwo auf dem Mond gewesen und haben Fußball gespielt. Ey. Mit der Erdanziehungskraft. Einfach beide hure Scheiß zusammen gespielt. Komm, Hinterher. komm, komm, füge, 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 komm, komm. Ja. Da, komm, bitte. Sehr schön, komm. Ah, scheiße, schade. Von mir. Ja. So, jetzt müssen wir es analysieren. Analysieren. Komm, ey. Danke. Jetzt habe ich schön 30 Sekunden Zeit. So für meine Stimme. Danke, Frau Dienerin. Schön Glace. Keine Produktplatzierung fürs Glace. Ich weiß gar nicht, von welcher Marke. Und was? Und jetzt kommen zwei Leute zuhören, wie ich Glace esse. Ja, ciao. Also, wir müssen jetzt ein bisschen ruhiger spielen. Da können wir dann noch Unentschieden rausholen. Weggelassen. Weißt Ja. Hinterher. Also, ein guter, danke. Kann man ja nicht sagen. Ah, scheiße. Ja, komm. Wieso? Den hättest du müssen haben. Bin ich ehrlich. Ja, komm mit mir. Ja, aber jetzt in der Mitte. In der Mitte. Oh. Bist du noch? Ach, ah, hat dich angeschossen. Ich habe schon gedacht, ein bisschen komisch geschossen. Was, der nimmt den Goalie mit führen? Ah nein, das ist uns. Ja, ich bin super. Bleib nicht bei unserem Goalie. Gang weg von unserem Goalie. Gang weg von unserem Goalie. Sonst blockst du den. Ja, spiel. Wieso ein steiler Pass, wenn 2 cm vor dir ein Spieler vor uns steht? Ja, sehr gut geholt. Und ich verliere. Gut, das ist scheiße für mich. Wieso ein steiler, wenn 2 cm vor dir einer vor uns steht? Nein. Wow, Pfosten! Ich spiele rechts runter. Ja. Ich spiele steil. Ich spiele jetzt runter. Ich spiele auch steil. Ja, ich kann ihn, ich kann ihn, ich kann ihn. Ah, ich habe in die lange Ecke. Komm, ja, schön. Nein. Ja, Spiel. Ja, sag wo an. Aber es ist gut gewesen. Ja, steil. Ja. Ja. Und da ist das scheiße gewesen. Ah, das sagst du, ich habe das nicht gesagt. Hey, komm, komm, steh auf, steh auf, steh auf. Nicht go liegen. Ah, gut. Ah, scheiße von mir. Drauf. Okay. Komm, ich spiele zu dir. Jetzt ruhig. Ich spiele zu dir, aber komm. Ja. Ich spiele zu dir. Ja, aber wo willst du denn anspielen? Schneewittchen spielt nicht mit. Ach, schade. Drauf, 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 drauf. Ich komme dir helfen. Da hast. Ja. Es war keine Gefahr von einem Gegenspieler, aber okay, ist besser als den Ball verlieren. Ich bin auf dem Viereck schon drauf gewesen. Aha. Ja, du musst halt nicht amigs vorab drücken. Das ist. Aber nein, ist okay. Ja gut, spiel. Super. Ah, da habe ich zu lange gewartet. Aber ich hole mich wieder. Oh Mann, was ist los? Einfach hektisch. So wird's nie etwas mit Aufstieg. Wir müssen jetzt einen Punkt machen, sonst steigen wir nicht auf. Ich gehe mal auf Offensiv. Ja, ich spiele zu dir. Wieso laufst du nicht? Auf was wartest du? Der Ball kommt nicht zu dir, der hat kein Magnet. Mein Klasse verlauft. Aber egal. Es war halt vielleicht nicht so gescheit gewesen. Weißt du, musst zum Ball laufen. Ja. Ja, das weiss Mittelstark jeder. Für Mittel. Ja, okay. Ja, gut, da hast du, da hast du, da hast du. Und wieder Ball verloren. Und so die Gefahr und so. Selbe Weg stand, ich spiele runter. Ah, der ist scheiße gewesen. Scheiße. Ich spiele nochmal runter, aber das mal auf die bessere. Ja, der kommt noch an zu dir. Komm, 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 komm. Ah, schade. Drauf, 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 drauf. Was machst du? Ganz ehrlich, wieso immer die scheiß Ausfallschritt? Das ist da zum Schuss blocken. Ja, und bravo. Oder so. Die Ausfallschritte kommt er immer leicht vorbei und dann steht er vor dem Goal und dann gibt es das Goal. Das ist das Problem. Wir spielen so gut zusammen und durch die Ausfallschritte macht alles kaputt, wenn wir Goals bekommen. Ja gut, Spiel. Ja, da hat mich aber festgehabt, ey. Boah. Drauf, drauf, drauf. Ja, okay, ich spiele ganz... Was? Wieso wartest du nicht? Boah, ey. Immer die Fälle im Aufbauspiel, ey. Ja, aber Einwurf für uns, ey. Ja. Da, zu dir. Wieso mache ich immer die Scheiße? Meine Güte, ey, langsam regt es. Ah, fertig, Aufstieg. Drauf, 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 drauf. Da, da. Mann. Was mache ich? Immer den Ball gewinnen und dann ein Pass und wieder ist der Ball weg. Ah, Hilfe. Ja, gut, wieder gemacht, ey. Für, da, Spiel. Spiel, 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 Spiel. Ja, schön. Ich spiele zu dir. Spiel. Spiel. Ja. Ja, du hast ja noch, du hast ja noch. Ja, und ich verliere mich bedrängt wird. Ich spiele aber. Ich spiele auch Ja, aber Ecke. Hätte ich können vielleicht probieren schiessen. Ich will ein bisschen vorne spielen. Also für Dingseln. Komm, komm! Schiess! Ah, faul irgendwie gewesen. Ja, schade. Aufstieg weg. Gang doch zu dem Spieler, der dort frei steht. Ja, sorry. Ah, so. In diesem Video oder in diesem Livestream werdet ihr keinen Aufstieg sehen. Vielleicht ein Weg zum Aufstieg, vielleicht. Wir werden in der Weil Liga ich habe bleiben. doch. Es ist einfach wirklich Katastrophe. Man gewinnt den Ball und dann wird er wieder vertuscht. Lauf, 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 lauf. Und ja. Ah, schade. Wirklich. Man spielt gut zusammen im Angriff, aber hinten drin funktioniert es einfach nicht mit so blöden Tacklings, die einfach nichts bringen, wenn der Spieler 20 Zentimeter vor dir ist und will schiessen. Also vor dir, hinter dir sozusagen. Also du bist nachher am Goal, dann bringt es etwas. Aber was willst du mit dem den Ball gewinnen? Keine Ahnung. Nein, weiß ich auch nicht. Ja. Ja. Also, wir haben wieder 10 Spiele. Ja, also wirklich. Ich glaube, sorry, dass ich esse und rede, aber ich glaube wirklich, es gibt eine Szene im Livestream, wo man gesehen hat, wir sind in der 4. Liga gewesen. Ja, jetzt mal wirklich Real Talk. Oder Real Talk. Jetzt mal ganz wirklich, weißt du, jeder kann Fehler machen, ich bin nicht sauer auf dich, aber immer die Tacklings, was bringen die? Nichts. Ja, aber man macht sie 4-mal vom leeren Goal und der andere ist weg und dann ist Goal. Weißt? Wir spielen so gut vorne. Aber das ist eben auch das Viereck. Mit dem Viereck tust du eben auch verteidigen. Mach ich. Na, aber man muss dann halt tackling. Ja. Wir haben so gut gespielt. Weil, wie viel haben wir jetzt verloren? 2-0. Ja. Und vorne? 5-4. Ja, stimmt, genau. Wir haben uns sowas von extrem gesteigert. Gut, das sind Liga 5 Gegner, logisch. Aber gleich früher haben wir 3-0, 4-0 verloren, weißt du? Ja. Wir sind gut, wir spielen gut vorne. Aber hinten nicht. Ja, ich finde Manchester City ist ein starkes Team, perfekt für uns. Ja. Aber wirklich, probier vielleicht weniger die Tacklings zu machen. Aber ich weiss teilweise, wenn ich Viereck drücke, geht's und teilweise eben nicht. Ich check, also... Was, die Tacklings? Ja. Was ist bei denen? Ich drücke einmal das Viereck zum Verteidigen. Mach Das ich ist eben auch. leider einmal auch Ausfallschritt. Bei Verteidiger ist automatisch Tackling. Ja. Und so. Eine gute Stärke gehabt. Nein, aber weißt, es tut mir leid, wenn ich ein bisschen wütend werde, aber weißt, ich will halt gleich gewinnen. Ja. Nein, aber es macht ja auch so Spaß. Wir spielen mega gut, los geht's. Gegen Tottenham, komm. Du sagst? Eine mega spezielle Mannschaft, die wir bis jetzt noch nie gehabt haben. Ja. Das ist egal, jetzt alles abpacken und jetzt weiter geht's. Jetzt ist von alles neu, alles neu. Weißt, wir haben noch 10 Spiele, wir werden natürlich nicht heute alle können machen, logisch, aber ein paar. Ich hoffe sicher noch 4 oder so. Wenn wir jetzt die gewinnen, gegen Real. Egal. Jetzt geht's einfach Pulle. Warten, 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 bitte. Ich mache hohen Druck, Pressing. Okay. Hindern. Und jetzt müssen wir ein bisschen mehr sagen, was wir machen. Aber Hindern. Ich spiele vorne. Ich spiele auch vorne. Ja, ist gut, ich kann. Oder? Nein! Ich glaub's doch nicht. Ey, was ist? Ganz ehrlich, Wiederholung, natürlich gibt es sie. Aber ihr könnt ja zurückspulen im Livestream. Der ist Pfostenlinie und weg. Nein, da sind wir uns gegenseitig im Weg gestanden. Ja, da kann ein bisschen skillen. Aber nicht der Schritt weg. Jetzt, ja, gut. Für einen ist es mal gegangen. Gut, scheiße. Gleich Ball verloren. Aber für einen ist es Tackling gegangen. Aber das ist sehr selten. Wie mit diesen Tacklings. Oh, scheiße, ich spiele. Nein! Ich bin drauf gekommen. Was Mann! Mann! Ich passe. Ich passe, aber jetzt ist es bei mir drin. Nein, nein, nein. Mann, oh, das gibt's doch nicht, ey. Ganz ehrlich. Die kommen kaum mit Doppeldruck, ey. Meine Güte, ey. Ich glaub's nicht. Pass hindern. Mit dem Zum Goalie. Goalie habe ich nicht wollen. Ah, ich spiele zu dir. Ja, du musst Ich nicht sollte dazu. nicht laufen. Ich spiele noch. Ja, da ist. Nein, schade. Sorry. Schon gut. Für die beiden Goal. Das ist absolut mein Fehler. Jetzt sind wir etwa ausgeglichen. Wenn wir es so sehen wollen. Was mache ich? Ja, ist okay gewesen. Nein, es sind wieder die blöden Tackling, ey. Ja, für euch ist es lustig. Flanke. Ja, und so verliert man einfach den Ball wieder. Sie sind einfach blöd. Ich hasse Abseits. Weil dann verliert man einfach den Ball. Wir müssen irgendwie etwas anderes herausfinden. Ich tue Mitte, stark, halb. Ja, und so verliert man sie auch. Ich hasse auch Abstoß. Mann! Weißt du, so verlieren wir immer den Mittelstark. Ball. So verlieren wir einfach immer den Ball. Das regt auf. Ja, jetzt soll wechseln. Meine Güte. Wir müssen irgendwie da etwas anderes herausfinden. Ich spiele ab, ja, ich habe zu wenig Zeit, weil das schon wieder angreift. Ja. Ich spiele. Schön. Ich spiele aber. Spiele. Komm, lauf, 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 lauf und tschüss. Und tschüss. Oh, grad so. Ah, egal, okay. Ich wollte sagen. Ich tue etwa Mitte. Mitte. Ja. Komm. Ah. Ja, muss. Bitte. Jetzt kommt drauf. Ja, danke. Ah, was machen wir beide? Oh nee. Gang drauf, gang drauf, gang drauf, gang drauf. Ja, da hast du, da hast du. Gut, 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 gut. Da. Das Spiel hinter. Scheiße. Ah. Drauf, drauf, drauf. Ja, du laschen, du laschen. Abseits, abseits, Nein. abseits, abseits. Mittelstark. Ja, so, ja, das ist gut. So haben wir den Ball nicht verloren. Ja, okay. Und ja, okay, ich nehme es zurück. Da komm, dagegen halten. Ich gehe drauf, ich gehe drauf. Ja, ich kann wenigstens ein bisschen abblocken. Da. Ja, Spiel! Schön. Nein, ja. Jawohl. Ja, das ist mal lucky gewesen. Endlich mal für uns Glück, ey. Jawohl, wir sind back in the game. Swiss Gaming TV Army für euch. Das ist endlich mal glücklich für uns gewesen. Weil der andere reingerätscht ist, ist wieder zu mir gekommen. Komm. Zwei blöde Goal von mir, also durch meine Fehler. Jetzt mache ich wieder einen Bull. Nein, landen, landen. Shit. Nicht umführen. Ja, gut. Wieso läuft der einfach wieder weg? Niemand von uns hat ihn gestört. Ja, ich bin zu weit weg gewesen. Wir regen uns einfach zu viel auf, vor allem ich. Und dann kann man nicht mehr gut spielen. Ich spiele hinterher, komm. Hinterher. Spiele führen, aber eigentlich, ich kann ihn aber wieder. Ich spiele führen. Ich spiele auch führen. Ah, sorry. Sehr gut. Ich musste probieren, das ist voll knapp. Ja, ja. Schau jetzt. Ja, natürlich nicht. Ja, schön. Lauf, lauf, lauf. Über. Schön, schön. Ich spiele zu dir. Tschüss! Ich schiess. So schossen wir rein machen. Tun zu, der kennt der oberste, der Dingsbums. Ich spiele. Ich spiele. Wieso? Ja. Ja, ich hab Ball gespielt. Wieso spielst du nochmal? Probier doch selber. Gang du in die Mitte, gang du in die Mitte, gang du mit ihm, gang du mit ihm, gang du mit ihm. Wieso gehst du nicht? Wieso? Ja, es gibt zwei. Ich habe nicht gewusst, ob der Mittler oder der ganz hinten. Ja, aber der andere läuft ja zu mir. Ich passe. Ich gebe aber. Super. Mal der Schiri einfach im Weg. Komm drauf. Drauf, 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 drauf. Ja, wieder Spieler im Weg gewesen. Ich weiß nicht, ob es ein eigener Spieler war. Wieso? Wieso wieder der Ausfallschritt? Du hättest können so in die Mitte rennen, zum Decken, zum Schussbahn abdecken, aber mit dem Mittelschritt tut er abstoppen und da hast du keine Chance mehr. Da. Schön. Komm, lauf, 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 lauf. Ja, Ja. Ich kann ihn. Da, spiel. Ich spiele. Tschüss. Tschüss. Ich spiele. Tschüss. Ah, sorry. Tschüss. Sorry, sorry, sorry. Mann, wir hätten 2 Goal müssen machen. Achtung. Nein. Nein. Hilfe, hilf mir. Hilf mir. Ja gut. Wieso schiessest du nicht weiter? Wir hätten 2 Goal. Das wäre 2-4 gewesen. Mach das selber mal etwas. Was bringt das wieder runterpassen? Die Chance, dass er bei mir landet, ist nicht so groß. Und wenn, dann muss ich ihn zuerst mal reintreffen. Da. Drauf. Schön. Schön. Ich spiele runter. Ich spiele füre. Ja, nicht so stark. Nicht immer Steilpass. Hättest du einen normalen Pass gespielt, hätte ich ihn können holen. Ich spiele. Zu lang gewartet. Für einisch. Ja, sehr gut. Sorry. Nein, sehr gut. Mal weggeschlagen. Ja, alles gut. Sehr gut. Ich spiele runter. Ich spiele füre. Ja, muss gegen drei Spieler. Ey. Gang drauf, gang drauf. Schön, schön, komm, da hast, da hast, da hast. Schön. Ich spiele. Ich spiele auch. Ich spiele runter. Lauf, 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 lauf. Ich will probieren. Ja, nein. Ich hätte irgendetwas anderes müssen machen. Ja, ob das nicht faul war. Gang drauf, gang drauf, gang drauf. Ja. Ah, fast, fast, fast. Ich kann nicht. Ja, sorry, ich kann wieder runterspielen. Immer das Hektik. Ja, weißt du, und dann im anderen Ding, wenn ich mir jetzt lang warte, ist der Ball wieder weg. Ja, gut, das ist so. Aber du musst halt. Ja, schön. Da. Sorry, ich habe nichts gesagt. Schon gut. Nein, sorry. Mann, das sind einfach. Das sind so Sachen. Es sind halt einfach schade. Wenn halt die nicht mal. Was macht der denn? Gang drauf, gang drauf. Ja. Wieso laufst du vorbei? Schade, schade, egal. Das erste Spiel haben wir wahrscheinlich verloren, egal. Dann müssen wir wirklich schnell, kann ich auch, ich tu führen, Mitte, Mitte, Ja. Mittel. Ah, da müssen wir wirklich etwas spielen. Egal. Alles gut, alles gut, alles gut. Wir werden reinhaben. Ich hätte. Und nach dem Spiel machen wir schnell 4, 5 Minuten kurze Pause, dann reden und dann ich kann euch auch ein kleine etwas erzählen, wo euch wahrscheinlich ziemlich wird interessieren. Spiel, Spiel. Was mache ich? Spiel. Meine Güte, ganz ehrlich. Nein, wirklich. Das sind einfach mit dem Goalie den Ball am Boden legen, ist ziemlich gefährlich. Ja, komm, vielleicht ein bisschen mehr in die Mitte. Ja, dort etwa, ja. Da kannst du ihn grad nehmen und so. Ja, komm. Ja. Ja. Ja, da ist ein Arzt rausgekommen. Ja, William raus, Petro rein. Nicht Petro, es ist der Silva. Man könnte auch lesen, aber lesen ist manchmal schwierig. Ja. Wirklich 5 Minuten nach Pause und dann gewinnen wir. Und dann ist auch die Laune wieder besser. Aber das ist ein Spiel, das wirklich nicht gut ist für uns. Ja, komm, ja, gut, gut, gut. Ja. Ja, gut. Schade. Ja, wieso haben wir? Nein, das war gut gewesen. Gut zusammengespielt. Drauf, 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 drauf. Ah, das war scheiße von mir. Gang da. Oh. Ich tue Mitte, Mittel. Vielleicht eher fest gewesen. Ja, da müssen wir wirklich etwas anderes herausfinden. Da. Schön. Aber vielleicht wäre es gescheiter gewesen, du hättest ihn genommen. Du musst dich mehr selber getrauen. Oh, ups. Sorry. Weißt du, du musst dir mehr selber zugetrauen. Ja, ich weiß. Ja, machst es aber nicht. Ist doch scheißegal, wenn es nicht funktioniert. Ach komm, du Affe, ey, ganz ehrlich. Du bist einfach ein Hure. Aha. Komm, komm drauf. Weißt, man sieht immer scheiße aus, wenn es so gegen Goalie ist und so. Ich spiele zu dir. Tschüss. Abseits, nein, Sorry. scheiße. Das ist mein Fehler gewesen. Es sieht eben so aus, wieso ist es denn so schwierig gegen Goalie und so. Es sieht scheiße aus, aber es ist wirklich manchmal nicht einfach. Warte nicht zum Ball. Du wartest meistens auf den Ball. Das ist bei mir früher auch immer das Problem gewesen. Alles easy. Bei mir früher auch immer das Problem gewesen, ich habe auf den Ball gewartet. Und irgendwann habe ich es abgestellt. Du musst zum Ball laufen, der Ball kommt nicht zu dir, das ist kein Hund. Ja. Mittelstark. Ja. Ja. Ja, da müssen wir wirklich etwas anderes herausfinden, weil das verlieren wir meistens. Ja. Wir haben auch sehr wenig Ballbesitz. Können wir nachher grad mal schauen, wie viel. Ich nehme ihn raus. Da hat wieder auf den Ball gewartet. Ja gut, ich habe auch nichts mehr gesagt, stimmt. Ist mir jetzt auch aufgefallen. Ich tue runter. Ja, ich tue rauf. Wieso dort, Fick wo einfach dich. drei Personen vom gegnerischen Team sind. Das war gut gewesen. Ich tue runter. Schön. Da bist du unter Druck gewesen. Absolut okay gewesen. Ja, ich tue auch nicht besser verteidigen, ich weiss. Ich tue führen. Ja, was mache ich? Das Spiel ist nichts von mir. Ganz ehrlich, da muss ich selber wirklich mir die Schuld geben. Also bei diesen 2 Goals bin ich absolut ich die schuld gewesen, bei den ersten 2 Goals. Und ja, wenn du halt 2-0 hinten bist, ist es halt scheiße. Also weißt, es ist scheißegal, wer die schuld ist. Ob der Jan Erik oder ich die schuld bin, ich bin, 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 ja. Schlussendlich ist das egal. Spiel! Spiel! Komm, dann hau ich noch einen rein. Nein, ich bin zu lang gelaufen, ich voll. Komm, komm, drauf, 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 drauf. Das gibt's nicht, ey. Ja, gelb-rot, da ist scheißegal. Weil das überträgt sich nicht auf die nächsten Spiele, weißt du. Okay. Nein, sonst hätte ich nicht so reingegrätscht, weißt du. Ja. Nein, nein, wirklich nicht. Da führen ganz weit, ganz stark. So. Also wirklich, sorry von meiner Stelle. Also, das sind wirklich... Es ist wahrscheinlich lustig für euch, das zu schauen oder das zu Von schauen. meiner Stelle auch ein absolutes Sorry. Also da bin ich eindeutig schlechter gewesen. Aber eben, scheißegal, wer schlecht ist, Nein. wir sind das Team. Doch, da habe ich 2 Goal vermasselt. Also, so, wir müssen mehr zusammenspielen, wirklich mehr reden. Ich, weißt, ich sag's jetzt so auch für mich. Also, nicht nur du, auch ich, weißt. Ja. Mehr reden, mehr zusammenspielen und mal etwas alleine machen. Entweder geht der Ball rein oder geht nicht rein. Und wenn er nicht reingeht, geht er nicht rein. Wenn er reingeht, geht er rein. Cool. Weißt du, Ja. tun die mehr zutrauen. Weißt du? Bei mir steht Warte auf Freund. Bist du drin? Ja. Ah, dann gehe ich raus und lade dich nochmal ein. Vielleicht bringt das auch Glück, weißt du? Ja. Egal, alles abhaken, gell? Mhm. Entspannen, entspannen. Und wegen dem tun wir jetzt schnell einen Real Talk machen. So. Wirklich schnell, wirklich 5 Minuten. Ich schaue, bei 1 Stunde und 10 Minuten tun wir weiterspielen. Etwa. Nicht vorne. Ist das okay für dich, Jan-Erik? Ja. Kannst du dir denken, was ich jetzt wieder anspreche? Dass wir mehr zusammenspielen, dass wir. Ja gut, das können wir nachher auch. Ja, wir können wirklich nachher wirklich nochmal eine Analyse, aber eigentlich kann ich jetzt nicht an das denken. Nein. Ich könnte mir etwas denken, aber ich denke nicht, dass es das Also, ist. ist es etwas. Nein, sag einfach. Wenn ich dich frage, dann frage ich dich. Dann egal, was du sagst. Sag, was du denkst. Schule? Aha, nein. Ah, nein, ich glaube, ich weiß was. Gib einen kleinen, tu nicht gerade verraten, sondern etwas ganz Kleines sagen. Weißt nicht gerade verraten, aber so, dass ich weiß, ob du das Gleiche denkst wie ich. Verstehst? Limited Edition. Ah nein, nicht Panini. Nein, also ich sag's auch. Also nein, wirklich, zuerst können wir schnell eine Analyse machen, da hast du recht. Weil das ist wirklich. Weißt du, wir haben auf der Aussenbahn ein Sané und ein Sterling, die schnell sind. Wir könnten die schicken. Wir haben, aber im Mittelfeld haben wir so gute. Wir haben eine Top-Mannschaft. Wir müssen weniger die also die Tacklings machen, was wir jetzt weniger gemacht haben und so und ja und einfach mehr Zeit lassen. Wir haben keine Hektik. Es ist kein Mörder hinter dir, der dich umbringen will. Also bei mir nicht. Ich hatte eben fast das Gefühl, wenn ich zu viel Zeit lasse, dass dann der Ja Ball gut, schnell. ja okay. Aber da musst du halt das Mittel finden. Ich weiß, das ist schwierig. Ich spiele auch länger FIFA, müsst ihr wissen, als der Jan Erik. Und ich spiele es auch öfters als der Jan Erik. Das ist aber auch ja überhaupt kein Ding, weißt du? Und so. Aber ja, nein, also ich denke, ich kann noch nichts, also wie soll ich sagen, also ich kann noch nichts ankündigen, aber also nein, also zuerst tue ich es so sagen. Jetzt weißt du, aber zuerst könnt ihr mich herzlich gratulieren in den Kommentaren. So wie gestern bin ich 17 geworden. Am 29. März bin ich 17 geworden. Ihr könnt alle Happy Birthday nachträglich in den Kommentaren schreiben. Also jetzt im Livestream, wenn ich wieder zuschaue, musst du jetzt nicht, ja, nee, ist alles gut. Ich habe schon gedacht, du. Weißt, Nein. und sonst in den YouTube-Kommentaren, müssen die aber natürlich nicht. Und ja, jetzt weisst du es. Was? Also Basel. Basel, genau. Basel. Und zwar am 5. Mai ist in Basel ein E-Sports-Turnier, FIFA. Also wirklich Profis von der Schweiz, von Deutschland und von Österreich kommen. Und man kann sich anmelden und jetzt wissen die sich, wer sich angemeldet hat. Natürlich der gute alte Swiss Gaming TV hat sich angemeldet. Es sind 80 Plätze, also es sind 320 Startplätze. 80 Plätze sind festgelegt für die E-Sports. 240 werden ausgelost. Bis am 13. April komme ich Bescheid über, ob ich dabei bin oder nicht, ob ich ausgelost worden bin. Ich weiss jetzt wieder, was ich ein paar Tage, hey, schon ein E-Sportler, du, man sieht, wie du Scheiße spielst. Manchmal. Ja, ich bin überhaupt kein E-Sportler, überhaupt nicht. Aber ich tue mich einfach anmelden, weil es mir Spass macht. Ich werde wahrscheinlich nach der Gruppenphase rausgehen, aber ich kann dir sagen, ich habe noch ein E-Sport-Turnier mitgemacht. Und das ist cool. Also ich kann es euch am 13. April oder also nach dem 13. April kann ich euch sagen, ob ich dabei bin oder nicht. Ja. Ja, das ist es eigentlich schon gewesen. Das würde ich im Basel finden und ich würde sogar, ich bin wirklich am Überlegen, wenn es dann wirklich so weit ist, würde ich die Adresse posten, wo genau. Und dann könnt ihr alle von der Schweiz, die wollen mitkommen, könnt ihr gerne kommen und mich unterstützen. Ich wüsste natürlich nicht, wie ich aussehe. Aber da würde ich mir dann schon etwas überlegen. Da könnt ihr irgendwie so ein Schild machen, Swiss Gaming TV, und dann würde ich zu euch kommen, wenn ich euch sehe. Aber die Chance, dass ich wirklich teilnehme, ist ziemlich klein. Ich weiß nicht, wie viele sich bewerben, weil es in der Schweiz stattfindet, natürlich nicht mega, mega viel. Also, weißt, 240 Plätze sind frei. Ich schätze, es bewerben sich vielleicht höchstens 700. Ja. Gut, von Deutschland, aber Deutschland, die grossen E-Sports sind alle schon qualifiziert und in Deutschland gibt es selber deutsche Turniere, weißt. Ja. Also glaube ich, also vielleicht ist die Chance gar nicht mal so klein, weißt? Mhm. Keine Ahnung. Ich weiß nicht. Aber ja, ich werde sich von mir hören und wenn, dann würde ich wirklich also Adresse posten und alles und dann können wir wirklich, könnt ihr mich unterstützen und so. Und eben, ich will wahrscheinlich in der Gruppenphase rausgehen, aber vielleicht, wer weiß, habe ich einen super Tag und ich gewinne das Turnier und gewinne 2400 Schweizer Franken, genau, wer weiß. Nein, Spaß beiseite. Ich wollte das einfach nur kurz schnell ankündigen, dass ich mich angemeldet habe. Und ja, wer weiß, vielleicht, ihr werdet es sicher sehen und jetzt sehe ich, wir können weiterspielen. Ich werde es sehen, also ich will es euch sagen, aber nur so als kleine Randnotiz. Und jetzt geht es weiter gegen Tottenham. Du sagst? Gegen Chelsea. Gegen Chelsea. Chelsea wäre auch cool. Und jetzt, egal was passiert ist, das vergessen wir, jetzt können wir vom Spielen. Easy, ruhig, also natürlich schon nicht zu lange Zeit nehmen, aber nicht gerade tak, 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 weißt? Ja. Alles easy, egal was passiert. Wir haben noch 9 Spiele. Gegen Man U, Derby, warte schnell. Warte, ich sag dir wann, hoher Druck, Pressing, jetzt. Ja. Ich spiele aber. Und mit dir wirklich mehr sagen. Ufe. Aber zu dir. Ufe. Flanke. Ah, fast. Hilfe. Du unten decken, auf oben, oben, oben. Ja, genau. Ich bin Sparko, sorry. Super. Guter Start. Egal, easy, komm. Ich spiele aber. Für, Ah, nicht immer mit Steilpass, wirklich nicht. Ja gut, komm, da hast du. Drauf, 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 drauf. Was ist das? Meine Fresse. Ganz ehrlich! Stop lazy up! Nein, ganz ehrlich. Aber Hinten. Für. Auf. Für. Aber. Zu weit Spaß gewesen. Abseits. Wir müssen nicht immer Steilpass spielen, das ist das Problem. Ich spiele aber. Mhm. Mir spielt die Dinge PS, das ist irgendwie alles zu Ich schnell. spiele für... Was, wirklich? Ja. Ah, scheiße, unglücklich. Oh, da haben wir Glück gehabt. Jetzt spinnt es gerade komplett, jetzt ist schwarz. Ah nee, ja gut, wenigstens bei 2-0 Führung. Was ist jetzt bei dir? Schwarz. Ah Mann, ganz ehrlich, kein Bock. Immer noch? Ja. Also für... Also Ja. Dings. Siehst du das wieder? Nein. Jetzt ohne Scheiß? Ja, ohne Scheiß. Ja, gut. Ich spiele zu dir. Ja. Ja, aber du hast jetzt gut gespielt. Ja, ich mache einfach irgendetwas. Spiel. Schön, du spielst besser als sonst. Nein, Spaß. Also ist immer noch. Ja. Also, und wieso? Oh, also die Fernseher ausgegangen, oder was? Nein, PS spinnt irgendwie völlig. Ah, super, 3-0, komm. Das bringt's nicht. Das ist einfach nur Scheiße, ganz ehrlich. Gut, wir sind 2-0 immer noch. Ich tu nicht so schlecht. Nein, jetzt ist wieder gegangen. Hä? Ja. Wirklich? Geht's wieder? Ja. Okay, gut. Zum Glück bin ich noch nicht gequetscht. Aber wir sind 3-0 hinten. Super. Ja, was sollte ich alleine machen? Also da. Ich weiss. Hindern. Ja, was ist? Komm, da hast du, da hast du, da hast du. Fast, sorry. Ah. Ja gut. Egal. Spiel abhaken, das nächste Spiel. Jetzt lernen. Jetzt einfach daraus lernen. Komm, drauf. Ja, schön. Wir spielen. Ja. Wieso lässt Zum du Ball so laufen. Ja, schön. Ich spiele runter. Ja, Fuß im Weg. Nein, nicht der Ausfallschritt. Ja, was macht der? Das war im auch gewesen. Man kann es sagen. Was ist jetzt los? Wieso läuft der Schiri? Was Freistoß? Oh oh. Ah, gut gewesen von mir. Aber da ist immer noch. Da schön. Hast. Weit für stark. Na, was? Ja, und Ballverlust. Da müssen wir wirklich. Was wollen wir da dagegen machen? Auswerfen? Keine Ahnung. Ich denke es schon fast, ja. Ah, also wer nicht festhebt und Dings. Spielen, spielen! Spielen! Ich spiele zurück. Schön! Ah, schade. Ich hatte dich schon gesehen hinten, aber wenn ja, ich da komme. Kein Problem. Mittelstark. Wow, gut gewesen, gut gewesen. Wir haben wieder einen Zuschauer. Der gibt uns Kraft. Da macht's, also. Kommt drauf, drauf. Nicht immer kommt das, weißt du, getrau dich selber etwas zu. Jetzt kann ich eine Seite lang, was? Kein Foul? Okay. Da. Das ist sehr gut gewesen. Hilfe, ich ja, kann nicht. Also ich hätte gerade geflankt, aber ich werde halt abgetragen. Komm, es ist noch nicht entschieden. Das Spiel. Super. Ich spiele runter. Ich spiele auf. Sehr gut gespielt. Sehr gut gespielt. Ja, ich kann nichts machen gegen zwei, die dort rumstehen. Aber weißt du, es sieht so aus, dass wir mega scheiße sind. Wir sind nicht die Besten, das ist absolut so. Ich spiele. Ja, gut, gut, lauf mit, lauf mit, lauf mit, lauf mit. Ja, faul, schon gedacht. Aber die Gegner sind auch gut, das muss man auch sehen. Ich flanke bei dort was, oder? Okay, ja, ist gut. Ah, er kommt vorher an. Da, komm, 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 komm. Was? Ich hab Ball gespielt. Ich hab Ball gespielt. Ey, das sieht man da. Nein, drückt man sich weg. Aber ey, das sieht man im Livestream, dass ich Ball gespielt habe. Der tut dann wieder über. Ah nein. Ja, ungefährlich. Ich dumm führen. Führen, Mitte, halbe. Ja, komm, komm, komm. Gut. Führen mit dir. Spiel. Spiel runter. Schön. Führen. Spiel führen auch. Komm, da hast du, da hast. Gang drauf, gang drauf, gang drauf, gang drauf. Ich gang in die Mitte. Okay, ich bin jetzt drauf, ich bin jetzt drauf, ich bin jetzt drauf. Ah. Abseits. Mittelstark für den. Ja, komm, ich kann ihn. Okay. Nachspielzeit. Komm, drauf, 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 drauf. Drauf, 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 drauf. Spiel führen. Wieso wartest? Sorry. Ah, 3-0. Ja, komm. Mit viel Glück schaffen wir vielleicht ein Unentschieden. Muss mir erst muten. Ja. Das ist natürlich in dem Moment ganz blöd, aber er hört mich. Also Nach dem, von dem her. ja. Was? Nach dem Match muss ich hören. Okay, ja, super. Schade, aber wenigstens machen wir in dem noch ein Goal. Ja, gut, 1 Stunde und 30. Ja, gut, man muss aber auch sagen, der Livestream hätte die Stunde sollen früher anfangen und ich, Vollidiot, habe vorhin nicht geprüft, ob FIFA updated hat. Also ob FIFA das Update rausgebracht hat, also EA. Drauf, drauf, drauf. Durch das hat es dann etwa 40 Minuten Verzögerung gegeben und 20 Minuten fahren wegen Fernsehen gespinnt und so. Also von dem her, das muss man auch sehen. Ich meine, wir haben die jetzt schon etwa 20 vor 11, also von dem her, wir müssen einfach amigs wirklich früher anfangen und ich muss halt wirklich früher Playstation, das ist scheiße, komm, egal. Schade, aber gleich schade natürlich, aber das könnt ihr natürlich nicht wissen, wegen dem sage ich es auch. Ja, schön, ich spiele. Wie, ja, du hast. Was mache ich? Er kommt sogar noch, er kommt sogar, es kommt sogar, er kommt Nein. sogar. Nein! Ja, ich muss schiessen. Ja, ich weiß. Nein. Ich spiele aber, Ich bin auf, ja. Probier da schön. Ich spiele zu dir. Was? Ja, sorry, ich hau. Schade. Schade, schade. Und jetzt wird's gefährlich. Ich kann etwa probieren, etwa die Mitte zu machen. Ah, ist mir gelungen. Da. Schön. Ah, sorry. Nichts gesagt. Schon gut. Also vielleicht gibt's morgen am Nachmittag etwa noch einen Livestream. Vielleicht. Sorry, ich kann einfach mal müssen befreien. Was? Wir haben den Einwurf gehabt und du musst einfach befreien. Okay. Ich habe keine Ahnung, was ich gerade labere. Ah Mann, schade. Komm, komm, komm. Nein, nicht mehr. Wieso jetzt wieder die Dings, die Dingsbums, die Ausfallschritt. Ja genau, danke. Bitte. Komm, wir machen jetzt das Goal noch. Ja, wieder Sterling raus für Silva. Ich glaube, irgend von zwei Weit Spielen. stark, mittel. Ja, ist gut. Sehr schön zu dir. Irgendwann vor zwei Spielen habe ich, glaube ich, irgendetwas von William geredet. Ja, aber William spielt natürlich nicht bei Chelsea, oder? Bei Man City, sondern eben bei Chelsea. Lauf, lauf, lauf. Ich bin so ein Spasti. Es ist 0-3, das ist scheiße. Also weißt, aber es ist lustig für die Zuschauer. Gut, ich muss mich korrigieren, 0-4. Ah, komm. Also es ist schade. Aber gleich, der Livestream ist halt jetzt 1 Stunde und 24, ist halt mega kurz für einen Livestream, aber eben, die Stunde muss man wirklich dazu rechnen. Also, ja, von dem her. Und eben, vielleicht gibt es morgen Nachmittag ja einen Livestream. Vielleicht. Kommt drauf an. Ja. Ich hätte ihn fast noch gehabt. Drauf, drauf, drauf. Komm, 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 Tasch. Hunting für Hunting. Hunting! Für Schön. Komm. Ja! Halleluja, Ja! sehr schön. Hat sich wenigstens eins gehabt. Sehr schön gespielt. Weißt du, eben, wir können es. Das ist das Traurige, eigentlich. Also nein, es ist nicht traurig, dass wir können, aber wenn man es dann halt scheiße Ja, ich weiß, wie du meinst. Spielt und so und einfach vorne halt mega hastig, also wirklich, ja, ich zum Befreien. Und so, dann ist es einfach halt schade, wirklich, also, ja, aber eben wegen dem, ich bin jetzt voll im Fieber, also mal will ich unbedingt, ja, und ja, schade. Ja, da sind wir überhaupt, da sind wir am Schnurren, also vor allem ich. Und, ja. Aber egal, es ist ja scheißegal, also von dem her. Aber. Ufe. Faul, ey. Hey, das, Der, ja, habe ich dir gerade sagen. Vielleicht sind wir beide nicht so, also vielleicht, aber ich meine, ja, schon so nett. Ja, gut gehabt. Also ich finde, Manchester City sehr gut im Mannschaft. Ja. Links aber. Ja. Ich schicke. Ah, schade, aber sehr gut gespielt. Aber schade, dass ich ihn dann dort verloren habe. Nein! Ja. Ja. Ist vielleicht besser, das musst du auf. Also weißt du, sonst wird es immer weiter und so. Und ja, eben, mein Handy, ja, es ist 20 vor. Hast du nachher noch rasch Zeit? Ja, ich habe Zeit. Also wenn du Lust hast. Ja. Wenn wir jetzt noch das Goal machen, ja. Also ja. Weißt du, wir schaffen etwa 70 Minuten kein Goal. Und dann so aus Spass stimmen, wir sind voll irgendwie ab bis 1,6 und so und aus Spass, dann wir so Spass spielen und hast Lust nachher noch zum Telefonieren. Ja, wenn wir das Goal schiessen, beim Goal. Und jetzt nochmal, komm, ah schade, das ist scheiße von mir gespielt gewesen. Ja, komm, jetzt kein Goal bekommen. 4 Goal langet. 4 Goal langet. Ich hol den Goalie raus. Oh, scheiße, vielleicht nicht. Ich habe den Fuß dazwischen bekommen. Ja, das war noch für den Livestream gewesen, noch eine lustige Aktion. Weißt du? Ja. So. Ja, danke vielmals fürs Zuschauen. Bist du die ganze Zeit am Zuschauen? Ja. Ah, schade, ich habe immer so gedacht, wer schaut die ganze Zeit zu? Nein, danke vielmals fürs Zuschauen. Ja. Vielleicht morgen, vielleicht nochmal Livestream, vielleicht können wir auch privat weiter zocken. Das wissen wir noch nicht. Also weißt, wenn wir so ein bisschen im Stress sind und nicht so wirklich Zeit haben oder auch vielleicht einfach mal nicht so Lust haben auf Livestream. Oder auch mal üben. Oder auch mal wirklich üben. Also nein, beginnt in 2 Stunden. Ist das auch Cop? Nein, Cop gibt's kein Pokal, schade. Oder? Pok gibt's kein Pokal. Oh, ja, das ist einzeln. Ja, egal. Auf jeden Fall eben, Ich finde, dann nicht haten, weil mir macht das auch Spass. Wir haben Spass dabei, auch wenn wir ein bisschen rumrätschen. Ja, danke vielmals fürs Zuschauen. Gebt gerne einen Daumen nach oben, wenn ihr eben wollt, 10 Likes, wenn ihr wollt, 10 Facts von mir haben. Ich mache das wirklich ohne Scheiß, immer FIFA-Video. Ich tue wirklich 10 Facts von mir wirklich, also nicht ausdenken, sondern wirklich überlegen, was ich für Spass bin. Manchmal weiß ich es selber eben nicht, aber vielleicht kommen da auch gute Kommentarvorschläge. Nein, wirklich danke vielmals. Schreibt gerne wirklich Kommentare, das finde ich so, ich finde jetzt, ich weiß so, so der Livestream geht zu Ende und dann, ich will nicht kritisieren, aber fast kein Kommentar komme ich über und das ist irgendwie so schade, man will gerne Feedback bekommen. Und ja, eben schade, aber sonst danke vielmals fürs Zuschauen, macht's gut, bis zum nächsten Mal, euer Swiss Gaming TV, haut rein und ciao, ciao. Du darfst auch noch Tschüss sagen, also es ist noch nicht beendet. Tschüss! Ciao! Nein, eben, macht's wirklich gut. Haut rein. Bis zum nächsten Mal. Euer Swiss Gaming TV. Abonnieren nicht vergessen und ciao.